Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute schauen wir uns zusammen die Keychron K4 V2 im ISO-Layout an, inklusive einer dazu passenden Handballenauflage bzw. Palm Rest. Kaufen könnt ihr die Tastatur auf der offiziellen Seite und zwar unter den ISO-Keyboards und da ist es die K4.de ISO-Layout. Um etwas genauer zu werden, schauen wir uns die K4 mit den Brown Switches an. Alle Informationen zu der Tastatur und noch weitere Informationen findet ihr auf der Homepage. Den Link packe ich euch auch noch in die Beschreibung. Die Handballenauflage findet ihr unter den Accessories und dann ist es die Keychron Resin and Wooden Palm Rest. Auch hier gilt, alle Informationen zu der Handballenauflage findet ihr auf der Seite mit noch ein paar Bildern. Wie immer gilt auch hier, schaut euch das Video bis zum Schluss an. Am Ende zeige ich euch auch noch sämtliche RGB-Varianten, die ihr an der Tastatur einschalten könnt, um euch dann ein besseres Bild zu machen, ob sie zu eurem Setup passt. Ich hoffe sehr, dass euch das Video gefällt. So lasst mir doch einen Sub und einen Daumen nach oben da. Das würde mich extrem freuen. Denn wir alle wissen, als kleiner YouTuber ist es extrem schwer, eine Reichweite zu gewinnen und deswegen bin ich auf jeden von euch angewiesen. Helft mir doch ein bisschen, teilt die Videos und schaut sie euch an. Wie gesagt, Subs und Daumen nach oben, das wäre wirklich perfekt. Ich glaube, wenn wir 100 Subs erreicht haben, dann werde ich mich mal vor die Kamera stellen. Also gibt es das Person Reveal ab 100 Subs. Bei Fragen, Kritik und Anregungen schreibt es doch wie immer in die Kommentare. Ich versuche so schnell zu antworten, wie es geht. Ansonsten bleibt mir nur noch zu sagen, ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video und wir sehen uns im nächsten, Freunde.